Es war einmal Swan, ein glückliches Mädchen mit einer liebevollen Mutter und vielen guten Freunden. Ein Mädchen, das sich Hals über Kopf in Franz verliebt. Und glücklicher nicht sein könnte in einer Stadt voller Musik und Tanz. Bis plötzlich ein geheimnisvolles Paar auftaucht, Dr. Coppelius und die bezaubernde Coppelia. Dr. Coppelius verspricht jedem Vollkommenheit. Doch er verschweigt, was er den Menschen dafür nimmt. Jetzt muss Swan schnell sein, wenn sie ihre Stadt retten will und ihren geliebten Franz. Freu dich auf ein fantastisches Abenteuer mit Swan, Franz und all ihren Freunden. Coppelia im Kino